Wir lieben unsere City-Maut, so der begeisterte Ruf einer Osloer Grünen-Kandidatin am Wahlabend. Klimaschutz und Maut waren die entscheidenden Themen der jüngsten Kommunalwahl in Norwegen. Die Grünen gehören zu den Gewinnern mit landesweit 6,7 Prozent. In der Hauptstadt Oslo verdoppelten sie ihren Stimmenanteil auf 15,2 Prozent und sind nun der drittstärkste Kraft. Experten sprechen von einer Protestwahl, die Norwegens traditionelle Volksparteien mau aussehen lässt. Alle vier Parteien der gegenwärtigen Regierungskoalition haben verloren. Zu groß war der Frust bei den Wählern über die Verkehrspolitik, die öffentliche Transportmittel und E-Autos fordert und das Maut-System, das als Finanzierungsmittel dient. Gleichzeitig wurden im Zuge einer umstrittenen Regionalreform öffentliche Ausgaben kräftig gekürzt. Die Basis hat aufbegehrt. Zu den großen Nutznießern zählt die bäuerliche Zentrumspartei mit 14,4 Prozent, nunmehr drittstärkste politische Kraft im Land. Überragender Sieger ist die neu gegründete Anti-Maut-Partei FNB, die in allen großen Städten den Einzug ins Parlament schaffte. In Oslo kam sie aus dem Stand auf 6 Prozent, in Bergen sogar auf 17 Prozent der Stimmen. Mal sehen, ob sie jetzt mit uns sprechen wollen, so der FNB-Kandidat in Bergen. Die kommenden Monate werden entscheidend. In zwei Jahren finden in Norwegen die Parlamentswahlen statt. Vielen Dank.